Okay, gut. Willkommen zurück zur neuen Folge Spiel mit den Spielerboys. Immer noch Juno Finn. Wieder mit dem Marcel, das hat letztes Mal so gut funktioniert. Das machen wir so weiter. Wir sind. Dort liegt das Hospiz Ja, in der letzten Folge sind wir durchs Tor gegangen, nachdem Freddy uns hat geholfen. Ehrlich, ich weiß es nicht. Ich weiß nur, dass ich gerade meine Ja, und wir gehen doch jetzt mal schauen, was hinter dem Tor steht. Marcel. So ein grusiger Siech. Ja. Hoffentlich ist sein Bruder nicht genauso ein Arschloch. Das ist sicher ein Arschloch. Oh. Also, Gier. Nein, nein. Okay. Jetzt rennt er wieder weg. Müssen wir hin? Ja, der, ja. Hier hin. In die einladende Tür. Ich finde wieder sehr schön die Musik, die man hört momentan. Was ist jetzt da oben? So. Ja, unten kann man nicht rein. Mal, mal drücken. Aha. Das ist für die Filme. Ja, aber das ist für die Stealth-Doktoren wie mir. Da kommt man eben nicht zum Haupteingang. Oh, nimm der Seite. Hä? So immer das ist. Das Büchlein. Was ist Ja. denn nur passiert? Was ist das? Ah, jetzt, ja. Da schleichst du schwer hinter uns dran. Ihm ist es egal. Ja. Da, ja. Ja. Giele. Oh, Guano. Giele. Das nehmen wir. Ein bisschen Hirn, Schleim, vom Gang brauchen. Ja, das ist immer gäbig. Da. Oh. Hoi. Oh. Mörderin. Oh, Das das, weiß das schleicht sogar. Was Mörderin? Aber hey, keine Sorge, ist schon gut. Das überlasse ich Ihnen. Ah, er macht das Ganze Ja, einfach. hätte ich gesagt, glaub ich. Ist easy. Arschloch, komm noch. Stark, Marcel, stark. Aber recht effektiv. Das ist gäbig. Das Bier, das habe ich nicht so gefunden, das ist wirklich gäbig. Gott verdammt, das ist ja Wahnsinn. Ja, brennt aus. Nein. Oh. Gut geschossen. Also wenn du so mit unseren Ressourcen umgehst, Marcel. Mach nochmal, Marcel, fühl dich frei. Das ist schon gut. Tu nicht, lass einfach. Ja, dann sterben wir alle einen grausamen Tod, weil der Marcel hat Nee, hat umgeschossen. Weil ich der Stealth-Doktor bin. Oh Ja. Gott, was ist das? Oh. Blendbots und so. Zur Sieg. Ganz etwas Ja, Brutales. so machen wir das auch. Oh, Und da Hirnschleim. Nice. Komm auf die Seite, du Sieg. Macht mich hässig. Ja, dann Ja, tschüss. da. Tschüss. Hässig. Ani wieder. Aber wir nehmen uns So. jetzt Wunder, was du da hörst, weißt du? Ja. Ist dort jemand immer Am Doktor. am Knorzen? Ja, so hörst du das, ey. Doktor. Was treiben die da hinten? Giele. Oh Gott. Oh, da. Der Onkel Doktor. Ja, der Onkel Doktor. Das sagt der eine WoW, sagt das so. Das Bieli Pfeil. Ja, das habe ich glaube ich auch schon Komm auf die Seite, du Sieg. Nein, ja, der gescheiter daheim gelassen. Also, Oh. sehr gut. Und der werkelt da. Moment, Flankenschützen. Flankenschützen. Wie im Militär. Da. Da merkt man, Sander, da können wir nicht Ja, mitreden. nein, Das ja. ist, Ah, da habe ich meine Feuerzeug wieder. aber Kommt hier wirklich keiner? Oh, ey, der findet Guano. Das ist überall jetzt. Ja, Gil. Aber es ist witzig, wie du durchsneakst und der Herr Dr. Jimenez. Hermanes. Ist mir egal. Wer? Schau mal dort rein. Hä? Ja, Da? vielleicht ja. Frische Erdäpfel. Ah, Süppli, das ist sicher gut. Wir müssen. Dann müssen wir jetzt los. Nein, Gil. Ah. Keine Sorge. Doktor, nein, nicht. Valerio, ich bin's. Das ist mein Bruder Valerio, Leslies früherer Arzt. Ja. Abziehen. Ja, alles freilegen. Hey, was machen Sie Ah, da? komm, Poppy, vorne. Ui. Two-Face. Oh. Fuck! Gib mir einen mit dem Bier. Was kommt denn Hassig! da? Ah, jetzt ist das gegangen. So, oh. Pompi nehmen, Pompi, Pompi, Pompi. Oh, die Maus ist wieder aggressiv eingestellt. Oh! Nochmal. Ja. Ja, da würde ich auch Angst haben. Hässig hat es dich gemacht. Hey, ich will das so die Patrone einsammeln. Los! What the fuck? Du also. Wir können etwa sechsmal töten, dann haben wir kein Zeug. Nein. Du, Es juckt. Und? Dieses Jucken! Ja, es juckt so sehr! Okay, ich kann jetzt schnell einen aufklären. Also, Er ist ein Geisterdoktor. Wie konnte er Valerio Also er wird immer wieder auf. Ich weiß es nicht. Nein, es hat jetzt gezeigt, dass er sich verwandelt hat. Er hat ja keine so fressen können. Aber los, Wo ist seine Leiche? Ich wollte so. Ah, hier. Genau, das kann ich wollen. Alles andere ist mir Ja, egal. warte mal. Hast du alle können? Ja. Mal nachladen. Hey, die Maus ist hure aggressiv. Das ist kein Problem. Das machen wir. Jetzt geht es schon viel gäbiger. Ja. Du aber einen spritzigen Job, Peter, wenn du an der Wand schaust. Ja, ich glaube, es hat heute mal gezeigt, warum es ab 18 ist. Das Spiel. Vielleicht, ja. Ja, genau, jetzt musst du das untersuchen. Ah, Hast du das gemerkt, was ist? Schlüssel. Okay, das ist sein Arsch. Arsch. Ja. Ah, das Schnäppeli. Sozusagen Jetzt im würde er hier gerne wieder rausgehen. ersten, zweiten, dritten, vierten, im fünften Rückenwirbel. Ja, komm ich da wieder raus. Jetzt haben wir das gleiche Problem. Ah, C. Ah. C. Ah, sehr gut. Sehr gut. Gut, jetzt Jetzt gehst du grübeln. es Ja, jetzt ernsthaft grübeln da. Oh Gott. Drücken. Ja, doch ein bisschen runter, Leute. Kann ich da runter? Drücken wahrscheinlich. Jetzt pfeff rein. Dann probier mal E. Leertaste. Ja, Taste. Okay. Okay. Was ist das? Jetzt gerade. Los. Jetzt habe ich gerade alles ausprobiert. Das war das C gewesen. Also, Ja. hier, kommt. Oh. Also du hast ja nicht da Ziel gehabt. Nein, aber hier. Nein. Aber jetzt auch die Verständnisfrage. Ja. Ja. Wenn ich jetzt am Spielen wäre gewesen, hätte ich jetzt ich wäre gegangen. Probier nochmal. Oder hast du noch? Ich kann nicht verbrennen. Schlüssel hast du auch. Schlüssel habe ich. Ja, das ist Ja, dann gehen wir. Ja, wir gehen, bevor das hier kommt. Wo ist eigentlich der Ski? Da ist er. Ey. Wir haben Wieso hat das keine nicht Zeit. der Jimenez gemacht? Ja, das ist wahr. Du spielst ja keine Händchen dabei. Ja, klar. Es gibt nur einen männlichen Mann hier. Und das ist der Sebastian. Es lebt. Ja, Ein Grössli. Ist das gerade eine Ratte gewesen? Ja? Zombie-Ratte. Zombie-Ratte. Hör mir auf. Also. Ganz, ganz schnell. Ja, genau, hier. Oh, hier? Ja, Ah, voll. Dort musst du in den Spiegel schauen. Jetzt haben wir noch Infos. Ja, das. Frage, was hat interessiert? Das kann man sicher pausieren. Ja, das stimmt. Sebastian, seine Frau, ist angeschossen worden. Weil sie zusammen mit ihm Polizistin ist. Gewesen. Das Kannst du dort den Spiegel schauen? Genau. Drück Leertaste. Da sind wir wieder. Ich hab's gewusst. Hätte sicher noch können looten dort. Ja, du kommst echt wieder zurück, weißt du. Das ist jetzt eben das wunderbare Skilling-System, das du jetzt in der anderen Etage. Schon. Ja. Jetzt kommst du Ich will noch jede Zelle schauen, kurz. Das ist irgendwie ein bisschen Bevor das dort irgendwie ist. geschlossen. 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 Nein. Nicht da. Gut. Nein. In die andere Richtung. Genau. Jetzt gehst du heute zum Franzi, schnell kannst du alle sagen. Da links ist es. Hier ist etwas, das Sie gebrauchen könnten. Du musst jetzt einfach zusammen wieder rein. Speichern. Ja, nicht speichern. Nein. Es geht. Moment. Und sie geht. Da machen wir jetzt schnell, Es hä? ist ein bisschen langsam. Hier entlang bitte. Ja, gut. Mach das hier mit mir. Ja, sicher. Ja, jetzt geht's. Muss die Untersuchung? Wo fühlen Sie mich? Siehst du, er denkt gleich auch ich. Sie reden wohl nicht viel. Ah, das hab ich auch gedacht. Du, sie können ein Puff dort. Ja, sie ist schon alleine. Wie soll sie all die Arbeit? Ich meine, sie hat einen Patienten. Detective Castellanos, haben Sie so einen Schlüssel? Ja. Schlüssel. Ja. Sie ist Mit so einem T-Shirt. Schlüssel können Sie eine dieser Türen öffnen. Ja. Jetzt musst du da grad probieren, oder wie sieht das aus? Ja, könnt ihr euch noch erinnern, das letzte Mal in der letzten Folge habe ich so eine Statue zerstört. Ja. Der Genau, da ist so ein Schlüssel, denke ich. Die sind überall so Kommen Sie versteckt. jederzeit Aber wieder, Wenn du wenn sie Sie auftust, du machst sie auf. Ich mach eh neues. Ja. Da hat sie noch Sachen drin. Ah, das ist noch 8 Schuss, das ist jetzt gerade. Du, nachher laden kurz. Ja. Du, er muss eh genießt Apokalypse, das ist doch. Ja, haben wir noch mehr Schlüssel? Ja, da hast du noch einen. Mitnehmen, ich wollte sagen. Guano. Es ist nicht irgendetwas Spektakuläres. Was? 5000 Guano? Das ist mega spektakulär. Was, 5000? Ja. Ja, das ist ziemlich Kannst du auf einen Rollstuhl hocken? Nochmal. Ja. Ja, Moment. Ich kann rumstossen. Du hast Beine. Also, Mal ruhig, wäre gäbig gewesen. mal ruhig. Also zu einem Skilling-System sind wir wieder raus. Ist Genau, raus ja. zum Franzi. Vielleicht kannst du auch hier durch. Schon. Oder geht es erst später? Es geht erst später. Okay. Nur mit der Pumpe. Ja, das ist wahnsinnig. Jetzt kannst du auch noch schnell da am Brett. Am schwarzen Brett. Da. Ja. Genau. Den kennen wir doch. Gut. Dr. Valerio Jimenez. Mhm. Da ist Missing. Aber komischerweise ist er der. Und der Leslie ist auch missing. Was ist das für ein böses Stuhl? Den musst du haken, das ist spannend. Das tut Wo ich Witz jetzt? Ja, den kannst du haken. Der ist ganz bequem. Okay, geil. Das war noch nie eine Klapse, gewesen, die hat immer solche. Ah. Genau, also jetzt sind wir im Skillsystem. In meiner Erfahrung nach würde ich den Sprint verbessern. Ja, schlägt gegen Und die Finger. dann vielleicht, weiß nicht, wenn wir gut Stufe 3 nehmen, die Tür ist 6000, das könnten wir uns auch leisten. Das würde ich vielleicht machen, das ist nicht dumm. Ja, die Säckle ist ja gäbig, das haben wir auch. Ja, du hast dort Waffen, ja, zum Beispiel. Genau, das würde ich tendenziell. Schadenmultiplikator. Mhm. Ja. Knarre ein bisschen verbessern. Magazin ist noch ein bisschen früher. Genauigkeit. Ja, aber du bist ja ein guter Schütze, weißt du. Du hast ja das nicht das innere Kessel drauf. Ja, den brauchen wir nicht. Das ist der Revolver. Ja, aber schon. schon nochmal, ja. Nochmal schade. Vielleicht können wir sie dann One-Shot in den Kopf. Das wäre noch gut. Das wäre Also. Also der Kopf, die Uhr mitgenommen. Das ist ja laurig. Kaum lernst du etwas. Jetzt steht gerade Schnell. links. Warte schnell, dort den Spiegel gucken. Genau. Du siehst also, die Spiegel sind so ein bisschen das Transportmittel. Lohnt es sich wohl Das ist ein bisschen Alice im Wunderland mäßig. Der Dude erstaunt sich nicht. Ja, Jimenez hat schon viel gesehen, das ist kein Problem. easy für ihn. Also wärst du nothing. Oh! Dort hat er ein gemütliches Das ist fast Ja, Zvieri gehabt. cool. cool. Ja. Ich glaube. Aha. Wow. Was jetzt gegen den gekämpft? Aber wir sollten schon hier durch, oder? Wenn du eine Flasche schmeissest. Ja, der Dometzki ist nicht mehr mit. Oder du metzgst Zäule, dann isst der Zäule. Aber warte mal. Wenn ich jetzt die Flasche aufnehme, dann lädt das Bier okay, ja. Ja, Mann. Aber du kannst da drauf. Das hat mich nicht so beeindruckt. Ja, sehr gut. Sehr schön. Sehr gut. Aber ich Schwein, Mann. Du, lass dir Zeit. Wow. Rennt jetzt. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie... Also. Hat er noch Kopf? Nein. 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 Nein, Angst ist tödlich. Das ist wie im realen Leben, oder? Also gut. Das haben wir. Wie im realen Leben. Das ist sehr, sehr... Ist Ja, es vorbei? das Da rauf. Das Zeug. Der hat ja gar nicht den Hänger im Haus. Da. Ah, Vergessen Sie mich nicht. Nein, nur keine Angst. Du bist mir eine grosse Hilfe. What the f... Ja, also jetzt musst du schon sicher gehen schauen. Also, What also the das ist... fuck? Mit dem habe ich gerechnet. Das macht mich grad hässig. Jetzt nimmst du Bombe vor. Da gibt einen, der kommt. Dann war es noch ein Geist gewesen. Ein Geist, der hat gebrannt. Also kann mir das mal jemand erklären, bitte? Scary, scary. Also. Da ist nicht viel drin. Ja, der schreckt nicht den Haufen. Kommst du wieder? Und durchzwängen, das Oh, ist du gefährliche Spinnennetz. gut. Ich will gar nicht wissen, was hinter mir ist. Der Jimenez. Dr. Kleinmensch. Oh, Guano. Gier. Hey, ja, klar. Da, Oh. der hat das Bett nicht gemacht. Also, Oh. Ja, okay. ist gut. Ja, Okay. Scheint ein Kriegsgebiet zu sein. Ich wollte sagen, es sieht ein bisschen nach Frankreich aus. Irgendwie. Ja. Hey, Was hast du jetzt vom Jimenez? Ja, er geht so mit dem Schatten hat er ausgesehen wie ein Bankräuber. Und er wirklich geklopft. Nein, es ist wahr! Hat das gesehen? Ein Bankräuber. Wie ein scary Bankräuber. Ja, nein. So, also, Grüße. bringen wir das an. Also. Bringen wir das am Ende. Level. Ja, Moment. Ich bin auch schon leicht verklüpft von dem her. Es ist okay, da muss man sich nicht schämen. Ja, das ist Sackgasse. Ja, du jetzt nicht schwierig. Ja, es ist... Kiechigkeit. Weißt du das? Und jetzt! Siech! Für ein Problem. Das kann alles nichts Ja, sein. aber heute funktioniert es gut. Das ist schön. Das ist schön. Kann ich nicht zum Wie sind wir Fenster? schon zeitlich drin? Ja, ich würde sagen, was noch da drin ist, schauen wir in der nächsten Folge an. Ja. In dem Fall. Ich freue mich. Ich mich auch. Ja, tanzen noch ein bisschen. Bis Ja, dann. easy. Bis Ade. gleich.